Wenn wir miteinander sprechen, sprechen wir schon Niederländisch. Ja. Obwohl ich sagen muss, dass einem dann auch manchmal die Worte nicht mehr einfallen auf Holländisch. Das ist eigentlich fast schon schlimm. Wenn ich in Holland bin, dann klinge ich fast wie Prinz Bernhard. Also ich muss ein bisschen aufpassen manchmal. Natürlich, wenn andere Leute dabei sind, versuchen wir schon auf Deutsch. Wenn ich angekommen bin ins Orchester, ich hatte tatsächlich nicht sehr viel Orchestererfahrung. Also mit Gustav Mahler Jugendorchester. Aber da probt man wochenlang und dann gibt es das erste Konzert. Und das war natürlich hier wahnsinnig schnell. Und auch den allgemeinen Orchesterbetrieb so, habe ich noch nicht gekannt. Die Akademie hat mich unglaublich geprägt. Also das muss ich wirklich sagen. Ich bin da recht blauäugig reingegangen eigentlich, fand es aber sehr reizend, das ganze Programm, was da angeboten wird. Also nicht nur im Orchester spielen, sondern auch Kammermusik machen, Unterricht, bekommen mentales Training, auch sehr wichtig. Ich muss sagen, dass ich auch total begeistert war von unserer ersten Probe mit dem Symphonieorchester, denn das war eine Probe, die war so detailliert und mit so viel Vehemenz und Nachdruck für das beste Ergebnis, das hatte ich noch nie erlebt, in keinem anderen Orchester. Also nach 2 Tönen, ich habe Gänsehaut bekommen, weil es war so unfassbar gut. Und ich habe gedacht, wow, das ist ja ein Orchester, Wahnsinn. Dieser Wille zur Perfektion, das war wirklich für mich wirklich das Schönste. Ja. Für das Orchester war es eine ganz neue Situation mit so vielen 18 junge Musiker. Und ich glaube, das hat auch ein bisschen Zeit gebraucht, bis den quasi Unterricht und diesen Ausbildung Gedanke sich wirklich im Orchester verankert hat. Dass man da eine Verantwortung hat über die Akademisten, die sollen Platz haben zu wachsen und ja, jeweils ihren Weg zu finden. Ich habe ganz ehrlich gesagt einfach gespielt. Also man hat sich so gut aufgehoben gefühlt, fand ich. Also man hat sich so gut mitgenommen gefühlt, in so einem Orchester mitzuspielen. Also das kannst du quasi gar fast nicht versauen. Das geht nicht. Also ich glaube, der Spirit ist bei uns schon eine besondere. Und ich glaube, das Wichtigste ist, dass wir alle zusammen gewohnt haben und die Akademisten immer noch alle zusammen wohnen in einem Gebäude. Und das führt natürlich dazu, dass man sich nicht nur musikalisch auf alle möglichen Arten unterhalten kann, sondern man kann auch abends zusammen was kochen und essen. Und da ist natürlich das Internationale immer ganz schön gewesen. Also da gab es natürlich die Küche XY. Japan, es war alles da. Spanien. Das war schön. Holland vielleicht nicht so, aber... Rein persönlich, zum Beispiel geigentechnisch, habe ich eine ganz andere Art der Fingersatzstruktur in diesem Orchester gelernt, als die ich normalerweise immer gespielt hatte. Also wir sind sehr virtuos drauf, wir nehmen viel Risiko im Orchester und das hatte ich früher eher, ich war ja auf der sicheren Seite. Wenn man jung ist, ist alles neu und hilft sehr, wenn man jemanden hat, der absolut, ja, wo man darauf vertrauen kann und ja, die vielleicht auch hinweisen kann, pass auf, dort und dort wird es brenzlig oder so. Ich glaube auch, wir spielen ganz anders als früher. Das wird geformt durch diese Generationen, die immer zusammentreffen in so einem Orchester, was ich eigentlich das Allerschönste finde. Dass man den Kollegen hat, der kurz vor der Rente steht und eben die neuen Akademisten oder die neuen Kollegen. Und das, was man da weitergeben kann, dass man auch offen zueinander ist und das auch tut, das finde ich, das ist das Wertvollste und bringt auch eine Konstante rein. Ich bin
bin eigentlich froh, wir sind nie direkten Konkurrenten gewesen. Weil Marije war auf Zack, hat natürlich das gleich auch gemacht in den ersten Probespielen, die es dann da gab. Und ich habe gedacht, okay, Ladies first, und passt. Man kann sich sehr viel Gedanken machen, die vielleicht im Weg stehen. Und worauf man keinen Einfluss hat, das muss ich auch immer sagen, sage ich meine Schüler auch, ist die anderen. Du weißt nicht, wer sonst noch kommt. Jedes Probespiel ist auch für das Orchester wiederum eine von diesen Mini-Änderungen. Und man hofft natürlich auf das möglichst Gute und Beste. Und manchmal ist es Kopf gegen Bauch oder eben umgekehrt. Die Beurteilung von Kandidaten beim Probespiel finde ich ganz, ganz schwer. Ganz schwer, weil es spielen ja bei einem selber schon so viele Aspekte mit herein, seien es alltägliche oder sonstige. Und dann muss man auch noch ein klares Bild haben, was man möchte oder was die Gruppe möchte oder was für das Orchester gerade gut ist. Ja, und da muss mal gerade das auftauchen. Und wenn es dann nicht ist oder anders, oder springe ich über meinen Schatten, wenn die Kollegen meinen, geht doch und du meinst, geht nicht. Also ich finde es wahnsinnig schwer und es ist eine enorme Verantwortung. Ich finde das sehr schön, dass das gesamte Orchester entscheidet. Ja. Und in vielen anderen Orchestern in Europa oder vielleicht auch in der Welt entscheidet eine Kommission. Also vielleicht sind es auch 20 Leute, aber es ist doch eine Selektion aus dem Orchester. Hier sitzt im Prinzip das ganze Orchester da. Jeder hat eine Stimme. Und natürlich die Gruppe gibt eine Empfehlung und man kann diskutieren. Also jeder kann aufstehen und sagen, das und das hat mir gefallen. Das finde ich auch schön, wenn man an einer Stelle gewinnt, dann habe ich immer den Eindruck, das ganze Orchester heißt einem willkommen. Ja.